Unsicherheit ist für viele Menschen eins der größten Hindernisse, um Dinge überhaupt anzugehen. Gerade wenn man sich in einer Führungsrolle befindet oder vielleicht sogar als Unternehmer tätig ist Unsicherheit etwas, womit man lernen muss, umzugehen. Ich zeige heute 5 Wege, wie man Entscheidungen treffen kann und vorankommt in Situationen, die vielleicht auch Neuland sind. Und für die, die den Oberbegriff schon mal gehört haben, es geht heute um Effectuation. Es soll also in dem Video um 5 Wege gehen, um aus Unsicherheit, um Unsicherheit nicht nur zu bekämpfen, sondern vielleicht noch daraus eine Stärke zu machen. Hallo, mein Name ist Oliver Münch. Ich bin Business Coach. Auf diesem Kanal geht es darum, gesund und produktiv zu arbeiten. Der erste Weg, das erste Prinzip ist der Spatz in der Hand. Du kennst vielleicht das Sprichwort, lieber den Spatz in der Hand als die Taube auf dem Dach. Bestimmte Dinge haben wir im Alltag schon erreicht. Die haben wir vorrätig. Die sind da. Auf die können wir zurückgreifen. Und es ist viel sinnvoller, mit den Sachen anzufangen, die man bereits hat. Die Ressourcen, die da sind, die Fähigkeiten, die man schon erworben hat, als auf die perfekte Gelegenheit zu warten. Denn die Unsicherheit verschwindet nicht. Wir wissen nie, wie die Zukunft aussehen wird. Es wird immer Gründe geben, weswegen man bestimmte Sachen auf die Zukunft verschiebt. Das erste Prinzip besagt also, fange da an, wo du bist und starte klein und gehe von da aus in die Zukunft. Du kannst vielleicht sogar darüber nachdenken, über welche Ressourcen du momentan überhaupt schon verfügst. Was hast du denn? Was kannst du denn? Womit kannst du jetzt eigentlich schon starten? In Punkt 2 geht es um vertretbare Verluste. Also statt sich Gedanken zu machen, was ist denn mein größtmöglicher Gewinn, den ich erreichen kann, sich zu überlegen, mit wie viel Verlust kann ich denn überhaupt arbeiten? Was kann ich denn hinnehmen als Verlust? Wenn man die Frage so formuliert, führt das dazu, dass man Risiko ganz anders betrachtet. Dass es nicht um die größtmögliche Schwachstelle in meinem Plan geht, sondern dass es um ein Minimum geht, was ich vielleicht erstmal erreichen kann. Ähnlich wie in dem vorherigen Punkt geht es darum, anzufangen und sich nicht von großen Ideen abschrecken zu lassen. Überleg doch mal, ob dir tatsächlich an 1, 2 Stellen Projekte einfallen, wo es sinnvoller wäre, drüber nachzudenken, was kannst du denn verlieren, wenn du damit jetzt anfängst, anstatt vielleicht irgendwie in die Gewinnmaximierung, in das, was könnte denn oder was sollte denn größtmöglich rauskommen, drüber nachzudenken und sich daran vielleicht sogar zu verlieren. Das Prinzip Effectuation ist offensichtlich ein amerikanisches Prinzip, weil das die Idee Nummer 3, die da steht, da geht es um Limonade. Es gibt ja diesen Spruch, wenn dir das Leben Zitronen schenkt, dann mach Limonade draus. Ich glaube, dieses Limonade verkaufen ist tatsächlich eher was Amerikanisches. Das Prinzip jedoch ist etwas, was auch wir anwenden können. Dass unvorhergesehene Dinge passieren, passiert immer wieder. Die Frage ist, wie wir damit umgehen. Begreifen wir es als eine Chance, etwas anders zu machen? Können wir die Gelegenheit aufnehmen und sie zu etwas Besserem verwandeln? Vielleicht etwas, worüber wir gar nicht nachgedacht haben? Oder erstarren wir eigentlich davor, dass unser Plan, den wir uns mal geschmiedet haben, nicht aufgeht? Also hier die Frage, welche Hindernisse könnten denn vielleicht, wenn du von einem anderen Blickwinkel drauf schaust, sich vielleicht sogar als Möglichkeiten herausstellen, etwas anzugehen, an das du vielleicht vorher gar nicht gedacht hattest. Auch Prinzip Nummer 4 ist ein sehr amerikanisches. Es geht um Quills, also diese Decken, die von einer Gruppe von Menschen zusammen geflickt werden. Ein Prinzip, was man sich auch zunutze machen kann, indem man mehrere Leute mit ins Boot holt, gemeinsam an etwas arbeitet, ein Netzwerk knüpft und gemeinsam etwas schafft, was man vielleicht allein gar nicht umgesetzt hätte. Vielleicht sogar das Ganze strategisch zu betrachten und sich Partnerschaften zu suchen,
mit jemandem, mit dem man gemeinsam arbeiten kann. Das fünfte Prinzip ist, sich dessen klar zu werden, dass man selbst ein Pilot ist. Stellen wir uns einen Piloten im Flugzeug vor, ähm, der Steuermann auf einem Boot funktioniert genauso. Der kann nur auf die Sachen reagieren, die er sieht. Er kann er kann agieren und er wird sich aber nie drüber aufregen, wie gerade das Wetter ist oder was für schlechte Rahmenbedingungen da sind, sondern als Pilot im Flugzeug muss man Herr der Lage sein und ist man auch derjenige, der dann steuert. Das heißt, die klare Aufforderung, die Sachen zu verändern, die du verändern kannst, und bei den Sachen, die du nicht verändern kannst, sie hinzunehmen und nicht als Hindernis zu betrachten, sondern als gegeben. Und gleichzeitig auch ein gewisses Proaktivität zu zeigen, also vielleicht auch neue Technologien zu suchen oder Weiterbildung zu suchen, um darauf vorbereitet zu sein, was die Zukunft denn bringt. In Zeiten von großer Unsicherheit, um dann nicht tatenlos zu sein, haben wir also über das Prinzip von Effectuation 5 Wege kennengelernt, wie wir mit dieser Unsicherheit umgehen können. Punkt eins: Beginne mit dem Spatz in der Hand, statt auf die Taube auf dem Dach zu warten. Punkt 2: Schau dir an, was sind Verluste, die du gut verkraften kannst, anstatt großen Träumen nachzuhängen. Punkt 3: Jede Situation kann eine Herausforderung sein. Betrachte sie als solche und nicht als Stein, der dir im Weg liegt. Also das Prinzip der Limonade. Punkt 4: ähm, gemeinsam an einem Quilt arbeiten, an einer Flickendecke. Suche dir Leute, mit denen du gemeinsam große Projekte angehst, um nicht allein zu sein. Versuche zu netzwerken. Und Punkt 5: sei der Steuermann, der weiß, wo es hingehen soll und der sich nicht von einem schlechten Wetter abbringen lässt, sondern der klar das Ziel im Auge behält. Mich würde interessieren, ob du diese Prinzipien vielleicht in deinem Alltag schon anwendest, ob du vielleicht von dem Begriff Effectuation schon mal was gehört hast. Lass das gerne in den Kommentaren da. Und für das Video freue ich mich über ein Like und abonniere gerne den Kanal, wenn du über weitere Videos informiert werden willst. Dann musst du allerdings auch die kleine Glocke aktivieren, um die Benachrichtigung anzuschalten.